Madame la conseillère fédérale, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette conférence de presse. Je commence par les informations que je vous dois. Sur les communiqués qui devaient paraître aujourd'hui, vous avez reçu tout ce qui était prévu, donc il n'y a pas de communiqués qui vous parviendront encore cet après-midi. Ensuite, j'aimerais vous informer sur 3 thèmes qui ont été abordés ce matin au Conseil fédéral. Tout d'abord, le Conseil fédéral a décidé aujourd'hui d'autoriser la signature du protocole complétant l'accord sur l'imposition à la source conclu avec l'Allemagne. Cette signature devrait intervenir demain et à l'issue de cette signature, la présidente de la Confédération informera sur le contenu de ce protocole dans le cadre d'une conférence de presse. Vous recevrez encore l'invitation avec l'heure exacte, soit dans le courant de l'après-midi, soit au plus tard demain matin. Donc le Conseil fédéral a décidé d'autoriser cette signature qui devrait avoir lieu demain et vous serez informés sur ce thème de manière complète demain dans le cadre d'une conférence de presse. Deuxième thème, stratégie contre les cyberrisques. Le Conseil fédéral a mené aujourd'hui une première discussion relative à cette stratégie. Il souhaite approfondir un certain nombre de points, comme la détermination des compétences, ainsi que la question de savoir où devrait être ancrée la responsabilité de ce thème à la Confédération. Il poursuivra donc ces discussions lorsque ces questions auront été clarifiées. Et pour rappel, peut-être l'exercice de conduite stratégique 2013 sera lui aussi consacré à ce thème et offrira une première opportunité de vérifier l'analyse effectuée dans le cadre de cette stratégie. Donc, la stratégie reviendra au Conseil fédéral au cours des prochaines semaines et nous vous informerons de manière complète dès qu'elle aura été adoptée définitivement par le Conseil fédéral. Troisième thème qui a été aujourd'hui abordé au Conseil fédéral, c'est le conflit fiscal avec les États-Unis. Les entretiens avec les États-Unis sont toujours en cours pour parvenir à une solution globale et définitive pour l'ensemble de la place financière suisse. Et le Conseil fédéral a procédé aujourd'hui à un échange de vues qui doit permettre la poursuite des discussions entre les délégations. Le détail de ces discussions ne peut pas être communiqué, bien évidemment, tant que les négociations sont en cours. Il s'agissait aujourd'hui d'une discussion sur les possibilités de coopération entre les banques concernées et les autorités américaines. Vous comprendrez bien, dans le cadre des négociations qui sont encore en cours, tant que les décisions n'ont pas été prises et les solutions trouvées, nous ne pouvons pas vous informer encore de manière très détaillée sur ces discussions. Voilà les 3 thèmes que je voulais aborder. Est-ce que vous avez encore des questions sur la séance qui s'est déroulée aujourd'hui, Monsieur Krauthammer? Frau Bundesrätin, in eigener Sache, ein Redaktor der Bild-Zeitung hat eine Strafanzeige eingereicht. Was sagen Sie dazu? Wie wurde dies im Bundesrat besprochen? Der Bundesrat hat von dieser Information Kenntnis genommen. Mehr kann ich dazu im Moment nicht sagen. Monsieur. Vielleicht in dem Zusammenhang planen irgendwelche Mitglieder der Landesregierung Osterferien oder sonstige Reisen nach Deutschland? Und wenn ja oder nein, wie kann der Bundesrat dann die Sicherheit dieser Regierungsmitglieder vor Festnahmen oder anderen Unbill sicherstellen? C'est une question qui concerne le Conseil fédéral. Je ne sais pas si vous voulez répondre ou si je dois répondre. Le Conseil fédéral n'a pas parlé de ses vacances. Aujourd'hui, à la séance du Conseil fédéral, il n'est pas sûr d'ailleurs qu'il ait des vacances. Il y a une semaine, effectivement, la semaine prochaine, sans séance ordinaire du Conseil fédéral, mais je ne suis pas sûr que tout le monde prenne des vacances. Est-ce que vous voulez ajouter quelque chose? Nein, also alle Mitglieder der Landesregierung sind selber verantwortlich für ihre Ferien. Y a-t-il d'autres questions? Monsieur Berlocher? Vielleicht kann das der Amtsdirektor beantworten. Wie sieht es denn rechtlich aus, wenn ein Regierungsmitglied eingeklagt wird? Monsieur Leupold, est-ce que vous pouvez dire quelque chose? Ja, also ich weiß nicht, ob ich mich jetzt da auf irgendwelche hypothetischen Erwägungen hinauslassen soll. Also ich bleibe in den Osterferien auch zu Hause und das ist ohnehin vernünftig. Aber das Monsieur ist ja Roder. theoretisch möglich, die Einklage von Regierungsmitgliedern. Écoutez, je crois que n'importe quel professeur de droit international pourra répondre à cette question. Vous avez compris que le Conseil fédéral a pris connaissance de cette plainte qui a été déposée et qui ne va pas vraiment commenter plus avant la chose. Monsieur Broder. Je voulais savoir si le Conseil fédéral a discuté aujourd'hui des nominations à la BNS. Et puis, autre question, vous avez employé le conditionnel tout à l'heure pour la signature de l'accord demain. Pourquoi le conditionnel?
Parce que c'est dans le futur et que le futur est par définition assez imprévisible, mais cette signature est prévue demain, elle aura lieu demain. Je réserve simplement les faits pour lorsqu'ils auront vraiment été avérés et qu'on aura pu les vérifier. C'est le travail journalistique, je crois que vous travaillez beaucoup avec les faits qui sont avérés, donc le Conseil fédéral aussi. C'est la raison pour laquelle j'ai employé ce terme-là. Mais la signature est prévue demain, l'heure est encore à vous communiquer, il ne devrait pas y avoir de surprise dans ce domaine-là. Concernant votre autre question, la Banque nationale, non, ça n'a pas été un thème de discussion aujourd'hui au Conseil fédéral. Vous savez, ce qui reste à discuter au Conseil fédéral, ce sont les nominations que nous attendons. Et lorsque cette discussion aura eu lieu, les nominations auront été faites, on vous informera directement. Donc, encore un petit peu de patience. J'ai annoncé que ces nominations devraient intervenir dans le cours de ce mois-ci. Y a-t-il d'autres questions? Oui? War der Bundesrat im Vorfeld des Rechtshilfegesuches in Sachen Steuerfahnder, 3 Steuerfahnder in Deutschland, über diesen Schritt Rechtshilfegesuch und Haftbefehle informiert? Comme le ministère public lui-même l'a confirmé déjà depuis plusieurs jours, non, il n'y a pas eu de pré-information concernant ces mandats d'arrêt internationaux, cette procédure, cette étape de procédure qui a été décidée par le ministère public. Monsieur. Est-ce que le calendrier pour l'acquisition des avions de combat a été évoqué aussi ce matin au sein du Conseil fédéral? Non, pas du tout, ce n'était pas un thème. Y a-t-il d'autres questions? Dans ce cas, je vous propose de passer au thème du jour, le message relatif à la modification du Code pénal et du Code pénal militaire. Aux côtés de Madame la conseillère fédérale, j'ai le plaisir d'accueillir ici Monsieur Michael Leupold, le directeur de l'Office fédéral de la justice, et je passe immédiatement la parole à Madame la conseillère fédérale. Ja, besten Dank, Herr Vizekanzler, sehr geehrte Damen und Herren. Der Bundesrat will, dass Geldstrafen nur noch unbedingt ausgesprochen werden können. Und gleichzeitig soll es aber wieder möglich werden, Freiheitsstrafen bereits ab 3 Tagen zu verhängen. Der Bundesrat hat heute die entsprechende Botschaft zur Revision des allgemeinen Teils des Strafrechts verabschiedet. Er will damit das Vertrauen in das Strafrecht wiederherstellen respektive stärken. Weil das Vertrauen hat vor allem wegen der bedingten Geldstrafe gelitten. Die bedingte Geldstrafe wurde und wird breit kritisiert, weil sie der Vorstellung von einer echten Strafe offenbar nicht entspricht. Sie wird von einem großen Teil der Bevölkerung eben nicht als Strafe verstanden. Die Kritik an der bedingten Geldstrafe war und ist massiv und breit. Sie kommt von Vertretern der Strafverfolgungsbehörden, von Politikerinnen und Politikern sowie aus Teilen der Bevölkerung. Der Täter, das ist die weit verbreitete Überzeugung, spüre von der bedingten Geldstrafe nichts oder zu wenig. Und das Bedürfnis der Bevölkerung nach Gerechtigkeit respektive eben nach Bestrafung wird so nicht befriedigt. Und gleichzeitig wird bezweifelt, dass die bedingte Geldstrafe bei Tätern eine Besserung bewirken kann. Der Glaube in 2 ganz wesentliche Funktionen des Strafrechts ist also erschüttert. Ein glaubwürdiges Strafrecht braucht aber das Vertrauen der Bevölkerung. Sie muss an die Wirkung einer Strafe glauben und sie muss daran glauben, dass Strafen Täter bessern. Wenn sie das nicht tut, dann verliert das Strafrecht seine Kraft. Aus diesem Grund schlägt der Bundesrat dem Parlament jetzt vor, die umstrittenen Punkte rasch zu ändern. Als erstes will der Bundesrat, dass Geldstrafen künftig nur noch unbedingt ausgesprochen werden. Und Geldstrafen sollen künftig weniger zur Anwendung kommen als heute, und zwar nur noch für ein Strafmaß von 180 Tagessätzen, statt wie bisher. Bisher waren es 360 Tagessätze. Damit will der Bundesrat der Freiheitsstrafe wieder mehr Gewicht geben. Die Gerichte sollen künftig wieder bedingte oder unbedingte Freiheitsstrafen ab 3 Tagen aussprechen können. Heute werden Freiheitsstrafen grundsätzlich erst ab 6 Monaten ausgesprochen. Und das führt dazu, dass es heute bei vielen Straßenverkehrsdelikten, aber auch bei Diebstahl oder Drogendelikten eine bedingte Geldstrafe gibt. Und hier sollen in Zukunft wieder Freiheitsstrafen verhängt werden. Hinter dieser Rückkehr zur Freiheitsstrafe steht die Überzeugung, dass sich gewisse Täter durch eine Freiheitsstrafe besser von weiteren Taten abschrecken lassen als durch eine Geldstrafe. Nehmen wir als Beispiel einen zahlungskräftigen Automobilisten, der in angetrunkenem Zustand gefahren ist.
Eine bedingte Geldstrafe, die heute in solchen Fällen verhängt werden kann, hat für ihn keine einschneidende Folge. Sie wird ihn wohl auch kaum vor weiteren Fahrten in angetrunkenem Zustand abhalten. Eine Freiheitsstrafe, wie sie künftig auch für solche Fälle wieder möglich sein soll, ist für den Täter deutlich stärker spürbar. Weiter will der Bundesrat die elektronische Fußfessel definitiv und gesamtschweizerisch einführen. Das sogenannte Electronic Monitoring soll es ermöglichen, kurze Freiheitsstrafen von 20 Tagen bis 12 Monate Dauer außerhalb von Gefängnissen und Anstalten zu vollziehen. Auch die gemeinnützige Arbeit soll künftig als Vollzugsform für kurze Strafen zur Verfügung stehen. Diese beiden neuen Vollzugsformen, also das Electronic Monitoring und die gemeinnützige Arbeit, sie sollen einerseits einen übermäßigen Anstieg der Vollzugskosten verhindern, weil ein solcher Anstieg kann nicht ausgeschlossen werden, wenn wieder vermehrt Freiheitsstrafen ausgesprochen werden. Und andererseits verhindern diese Vollzugsformen auch, dass verurteilte Personen aus dem sozialen Umfeld und dem Arbeitsprozess gerissen werden. Und schließlich schlägt der Bundesrat dem Parlament auch vor, die strafrechtliche Landesverweisung wieder einzuführen. Damit will der Bundesrat sicherstellen, dass bereits das Gericht eine Landesverweisung aussprechen und die verurteilte Person am Tag ihrer Haftentlassung aus der Schweiz ausgewiesen werden kann. Wenn die Landesverweisung schon mit dem Urteil ausgesprochen wird, dann können verurteilte Personen wohl auch etwas häufiger als heute auch gegen ihren Willen zur Verbüßung der Reststrafe in ihr Heimatland überstellt werden. Heute kann eine Landesverweisung nicht vom Gericht, sondern nur von einer ausländerrechtlichen Behörde ausgesprochen werden, und das geschieht meist erst nach der Entlassung aus der Haft. Der Bundesrat hat die Vorlage übrigens nach der Vernehmlassung noch ergänzt. Es ist jetzt klar geregelt, dass die zuständigen Behörden bei der bedingten Entlassung von bestimmten Straftätern Gutachten einholen und Fachkommissionen beiziehen müssen. Mit dieser Änderung reagiert der Bundesrat auf Probleme und Unklarheiten, die damals beim Tötungsdelikt von Lucy Trezzini sichtbar geworden sind. Übrigens wird in diesem Jahr auch noch die umfassende Evaluation des Strafrechts von 2007 abgeschlossen. Diese Evaluation ist im 2008 durch 2 Vorstöße aus dem Parlament ausgelöst worden. Sie wird jetzt durch eine externe Fachperson durchgeführt. Die Resultate dieser Evaluation sollen in der 2. Jahreshälfte vorliegen und sie können dann also direkt in die parlamentarischen Beratungen auch einfließen. Ich stehe Ihnen gerne jetzt zur Verfügung für Ihre Frage. Danke für die Aufmerksamkeit. Merci, Madame la Conseillère fédérale. Vous avez la parole. Qui souhaite poser la première question? Y a-t-il des questions? Oui, Monsieur Ramsayer. Frau Bundesrätin, Sie erwähnen hier im Zusammenhang mit dieser Wiedereinführung der Landesverweisung die Ausschaffungsinitiative. Ist diese Wiedereinführung als kleiner Gegenvorschlag gemeint, oder wie sieht das der Bundesrat? Also es geht ja jetzt hier um die fakultative Landesverweisung, um die Wiedereinführung der fakultativen Landesverweisung. Im Zusammenhang mit der Ausschaffungsinitiative, mit der Umsetzung der Ausschaffungsinitiative werden wir hingegen dann die obligatorische Landesverweisung diskutieren. Von daher hat das keinen Einfluss jetzt. Es ist auch nicht eine Vorwegnahme. Wir werden, wie gesagt, bei der Umsetzung der Ausschaffungsinitiative über die obligatorische Landesverweisung diskutieren. Das hat aber dann keinen Einfluss. Die fakultative Landesverweisung, die können wir bereits jetzt unabhängig von der Umsetzung einführen. Autre question? Oui, Monsieur Odermatt. Wenn wir schon beim Thema sind, was ist eigentlich der Stand der Dinge? Umsetzung, Ausschaffungsinitiative? Der Bundesrat hat entschieden und hat mein Departement beauftragt, eine Vernehmlassungsvorlage auszuarbeiten, und der Bundesrat wird in der ersten Hälfte dieses Jahres diese Vernehmlassungsvorlage verabschieden und in die Vernehmlassung schicken. Monsieur Nebel. Il est de notoriété publique que les prisons sont en général très pleines en Suisse. Est-ce que vous avez fait une évaluation des besoins supplémentaires en place dans les prisons pour que l'on puisse purger ces courtes peines privatives de liberté qui vont de nouveau être introduites?
Oui, merci Monsieur de cette question. D'un côté, il faut dire qu'exactement à cause de ça, le Conseil fédéral a décidé d'introduire 2 façons de Vollzug supplémentaires, le Electronic Monitoring et le travail communautaire. Le travail communautaire, justement parce qu'il y a la crainte ou aussi la possibilité qu'on a besoin de plus de place dans les prisons. Monsieur Leupold pourra vous dire dans quelle mesure on a déjà évolué les besoins, si possible, dans les cantons. Monsieur Leupold. Vielen Dank. Also einerseits ist es einfach eine Tatsache, dass die Gefängnisbelegung zyklischen Schwankungen unterworfen ist. Das war im alten Strafsystem so und ist im neuen so. Also das ist immer sehr schwierig, da Kausalitäten herzuleiten. Das ist mal das eine. Und das andere ist, wie meine Chefin gesagt hat, eben, das ist nicht eine Verschärfungsvorlage, sondern der Bundesrat hat jetzt da insbesondere das Electronic Monitoring, und zwar für Freiheitsstrafen bis zu 12 Monaten neu eingeführt, schweizweit. Und da gehen wir davon aus, dass das auch eine entlastende Wirkung hat. Also ich gehe davon aus, dass unter dem Strich das nicht zu einer größeren Belegung der Strafanstalten führen wird. Merci. D'autres questions? Si ce n'est pas... Ah, si, c'est Monsieur Kliva. Oui, Madame la conseillère fédérale, concernant l'expulsion judiciaire, est-ce que vous auriez un exemple concret de ce que ça va changer par rapport à la pratique actuelle? Oui, comme je viens de vous dire, c'est dans la pratique actuelle, il n'y a que les... Ich sage es Ihnen auf Deutsch, es tut mir leid, ich habe das Vokabular noch nicht beieinander. Mit der heutigen Regelung kann nur eine ausländerrechtliche Behörde die Landesverweisung aussprechen. Und das geschieht eben häufig nach der Haft oder nach der Haftentlassung. C'est plus particulièrement quel genre de délits qui sont touchés, très concrètement? Améliorer la situation dans quel cas? Où est-ce qu'il y a un besoin? Also die fakultative Landesverweisung ist nicht an ein bestimmte Delikte gebunden, sondern an ein Strafmaß von einfach mehr als einem Jahr Freiheitsstrafe. Und wie meine Chefin schon gesagt hat, geht es vor allem um das Zeitelement. Also nehmen Sie einen Drogendelinquenten, der nach seiner Festnahme, nach dem Abschluss der ersten Untersuchungshandlungen bereits in den vorzeitigen Strafantritt geht, dann ist er bereits in der Strafanstalt noch in Untersuchungshaft. Irgendwann kommt dann der erstinstanzliche Strafprozess, dann wird das Urteil weitergezogen, sagen wir einfach noch an die kantonale Oberinstanz. Und dann ist so bei einer durchschnittlichen Strafe von, ich sage mal, 2 bis 4 Jahren sind wir schon ziemlich nahe an der Zweidrittelsfrist, wenn das Urteil rechtskräftig ist. Und erst dann kann eben die Ausländerbehörde beginnen mit dem Wegweisungsverfahren und eine erstinstanzliche Verfügung erlassen. Die wird dann auch wieder weitergezogen. Und dann sind wir an der Zweidrittelsfrist, wo 95% der Straftäter bedingt entlassen werden müssen. Und wenn dann nicht feststeht, ob er in der Schweiz bleiben kann oder gehen muss, dann muss er entlassen werden und ist dann wieder auf der Straße. Und dann ist das Risiko hoch, dass beispielsweise beim Drogenhandel das Problem gerade wieder von vorne beginnt. Und wenn der Richter schon sagt, du musst gehen, dann ist mit rechtskräftigem Strafurteil steht fest, ob er bleiben kann oder gehen muss. Und dann kann er bei der Zweidrittelsfrist entlassen und gleichzeitig aus der Schweiz in sein Heimatland zurückgebracht werden. Dann haben wir das Problem des ewigen Kreislaufes eben weniger als im heutigen System. Ça ferait combien de cas? Das weiß ich nicht, aber eben gehen Sie davon aus, dass beim Drogenhandel oder dass es dort eine erhebliche Anzahl von Tätern gibt, die nach diesem System funktionieren und die dann betroffen sein können von dieser neuen Maßnahme. Merci. D'autres questions? Madame, je vous en prie. Die Rechtskommission des Nationalrates hat ja entschieden, den Anwendungsbereich der Wiedergutmachung einzuschränken. Das hat sie gewünscht. Wurde das hier aufgenommen in die Vorlage?
Nein, das wurde in diese Vorlage nicht aufgenommen. Diese Vorlage, also die Botschaft, die heute vom Bundesrat verabschiedet worden ist, da hat es zuerst eine Vernehmlassung gegeben. Also es ist ein Geschäft, das schon einige Zeit zurückliegt. Übrigens auch eine Vernehmlassung zur Revision des besonderen Teils des Strafrechts hat es auch schon gegeben. Und der Bundesrat hat sich jetzt entschieden, diesen allgemeinen Teil zuerst diese Revision durchzuführen. Und in der zweiten Jahreshälfte wird er die Vernehmlassungsergebnisse aus der Vernehmlassung zum besonderen Teil zur Kenntnis nehmen und das weitere Vorgehen beschließen. Der Entscheid der Rechtskommission, der jetzt auch im Parlament gefällt worden ist, im Nationalrat, das kann in eine spätere Revision einfließen, aber hier ist das nicht vorgesehen. D'autres questions? Monsieur Ramsayer. Ich habe noch eine Frage zu dieser Unterzeichnung des Abkommens mit Deutschland. Erfolgt diese Unterzeichnung in Bern oder in Berlin und auf welcher Ebene? Ist das Minister, also Schäuble, Wittmer, Schlumpf, oder ist das auf unterer Ebene? Es ist hier in Bern, deshalb werden Sie da an dieser Medienkonferenz teilnehmen können und es ist nicht auf Ministerebene, es ist eher auf einer unteren Stufe. Y a-t-il d'autres questions? Si ce n'est plus le cas, je vous remercie. Je vous souhaite une excellente après-midi encore.